Ab sofort ist diese hier angebotene Zweizimmer-Mietwohnung bezugsfrei. Die neue Dachgeschosswohnung liegt im Kreis Ostvorpommern. Das im Jahr 2013 erbaute Haus verfügt über 2 Etagen. Das Objekt befindet sich in der 2. Etage und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Gebäude hat einen Personenaufzug. Die Wohnung verfügt über eine Dachterrasse, ein Schlafzimmer, ein Badezimmer und einen Außenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 86 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Dachgeschosswohnung auf 810 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.